Ich bin der Micha, wir kennen uns schon von der Porsche Online-Präsenz. Ich bin dieses Jahr bei der Sächsischen Meisterrallye im H-Team als Co-Pilot mit dabei. Die Ausbildung zum Elektroniker für Maschinen- und Antriebstechnik dauert 3,5 Jahre. 3 Dinge, die du für die Ausbildung hier mitbringen musst. Du brauchst ein gutes mathematisch-physikalisches Verständnis, handwerkliches Interesse und natürlich musst du Teamplayer sein. Wenn du dir vorstellen kannst, im Elektrohandwerk richtig durchzustarten, schau mal bei uns in Döbeln vorbei.